Schön, dass ihr reinschaltet von Donnerstag auf Freitag. Heute ist wieder Reaction-Time und ich habe hier was gefunden. Ich habe keine Ahnung, was es ist. Mixo, MacLeod, wenn sie ruft, Feedwayze, Kissing Rebel und Ramo. Ich habe keine Ahnung, was mich erwartet. Erstmal ist das Intro, würde ich sagen. Wenn man eine Knob finden würde. Ich muss sagen, ich muss jetzt ein bisschen runterkommen. Ich hatte eben die Bushido-Reaction, die war mega. Also meine Reaction war mega, der Song war so lala. Daran bin ich eingeschlafen. Aber Enemy hatte mich richtig abgeholt. Könnt ihr hier auf meinem Kanal sehen. Kommt auch gerne mal auf Twitch vorbei. Dann können wir ein bisschen live, die es das sehen ist. Genug gelabert, wir gehen rein. So, so sieht das demnächst am Wochenende in Hamburg auch aus. Schneegefahr und Sturmgefahr bei uns. Seid ihr auch animiert? Machen jetzt alle Flair nach, oder was ist hier los? Wenn sie ruft. Böse Beat. Okay, wo ist die überhört? Da muss man sich trauen. So Tattoos im Gesicht und so, das ist schon eine harte Nummer. Mixo. Ich bin hier, wo bist du? Kippe brennt, rote Glut. Ja, die Straße kennt mich gut. Ich bin da, wenn sie mich ruft. Viel gesehen, viel erleben. Oh, okay, nice. Ich finde sowieso, Wazele, ich bin nur mein Bargeld. Da bin ich erst richtig heiß auf ihn geworden. Das war richtig gut. Wo man mit Vince im Auto sitzt. Aber hier ist kein Formatschip. Ich laufe ein Tag in meinen Schuhen. Diese Stadt ist wie ein Fluch. Ich bin da, wenn sie mich ruft. Meine Weste ist nicht weiß, doch ich hab einen guten Ruf. Grau, Häuser, Laserpointer. Meine Waffe ist keytuned. Ich bin hier, wo bist du? Kippe brennt, rote Glut. Ja, die Straße kennt mich gut. Ich bin da, wenn sie mich ruft. Für dich ist diese Welt ein Action-Movie. Dabei weißt du nicht mal die hälfte Booty. Ständig Ups und Downs bei dem Bougie. Cash and Back, aber immer noch Dresscode-Booty. Kippe hinterm Ohr. Bin dafür geboren. Das sah ja richtig fertig aus, oder? Guck mal wieder, wie Casey Rebony aussieht. Bin dafür geboren. Immer noch voll zorn. Immer noch verloren. Ticket Richtung so ne Bitch. Ich sitze vorn. Gib mir ein bisschen Morgens. Christy an die Ohr. Finde ich klasse. Ich war lost. Ohne Job. Meine Wohnung war im Loch. Kein Loft. Keine Hoffnung. Nur Patronen in der Gloft. Fahr mit 30 um den Blatt. Und bin immer noch der Boss, zu viel Smog, wegen zu vielen Dämonen in meinem Kopf. Ich bin hier, wo bist du? Also seine Augen, die sind echt komisch, ne? Was ist denn mit dem los? Haben die alle Cracken noch oder was? Waze macht gute Partie bisher, finde ich sehr geil. Und ja. Casey Rebis Partner auch gut, richtig gut, aber sein Aussehen haben wir ein bisschen Angst gehabt. In dieser Stadt ist wie ein Fluch, ich bin da, wenn sie mich ruft. Meine West ist nicht weiß, doch ich hab einen guten Ruf. Krause Laserpointer, meine Waffe ist getuned. Ich bin hier, wo bist du? Kippe brennt, rote Glut. Ja, die Straße kennt mich gut, ich bin da, wenn sie mich ruft. Die Straße ruft, nimm einen Atemzug, Finger am Abzug, nimm ein Bad im Blut. Zigarettenglut, von Ebbe bis zur Flut. Wie oft sie mich zerschluckt, ihre Schläge macht ihn klug. Interessant. Ich bin neiner Doppel M, nassmaskiert in Neuser rennen. Automatgehäuse sprengen, viele Hochhäuser am Pett. Lager heiß und immer eng, 5 km Kali-Jointern brennen. Kripo-Fahrzeuge erkennen, nur im... Hat das von AfD, ja. Paranoia Pett, bin aus Nordmarokko-Slamm. Hote Stoff aus Rotterdam. Kopfstoch einfach lang, Tonnen kommen trotzdem an. Wache offiziell, Leuten, die mich tot sehen wollen. Mein Kopf rollen sehen wollen, weil ich niemals tot gehen soll. Ich bin hier, wo bist du? Kippe brennt, rote Glut. Ja, die Straße kennt mich gut. Ich bin da, wenn sie mich ruft. Viel gesehen, viel erlebt. Lauf ein Tag in meine Schuhen. Diese Stadt ist wie ein Fluch. Ich bin da, wenn sie mich ruft. Meine West ist nicht weiß, doch ich hab einen guten Ruf. Korreiser, Laserpointer, meine Waffe ist getuned. Ich bin hier, wo bist du? Kippe brennt. Super, Jeff. Geiles Bild. Wunderschönes Bild. Wunderschönes Bild. Der Dude sieht auch gut aus. Finde ich gut. Finde ich gut. Fand ich, also ja, hat was. Fand ich, boah, alter geil, ey, unnormal, ey. Kennet ihr das? Boah, alter geil, ey, unnormal, ey, das kann ich noch. Abo und Like da lassen. Ich bin raus, heute bis zum Jordan, Peace. Ich bin raus, heute bis zum Jordan, Peace.